herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal und heute soll es endlich mal wieder eine neue Ausgabe der Skincare News geben und es gibt einiges, was ich gerne sagen möchte, denn Brad Pitt hat eine Skincare-Linie gelauncht und mir gehen so viele Gedanken durch den Kopf, deswegen dachte ich, ich mache einfach mal wieder ein Skincare-News-Video. Also neben dieser Skincare-Linie von Brad Pitt werden hier noch andere Produkte vertreten sein, die ich entdeckt habe und über die ich gerne sprechen möchte. Also falls euch das interessiert, falls ihr wissen möchtet, wie meine Meinung zu den einzelnen Produkten aus Sicht einer Produktentwicklerin sind und einer Person, die ihren Lebensunterhalt mit Skincare verdient, weil ich eben auch eine eigene Skincare-Linie habe, dann solltet ihr unbedingt dranbleiben. Dann starte ich gleich mal mit der neuen Skincare-Linie von Brad Pitt. Ihr kennt Brad Pitt sicherlich aus etlichen Filmen. Und ich muss euch echt sagen, als ich gesehen habe, dass der jetzt auch eine Skincare-Linie hat, neben vielen anderen Celebrities, die mittlerweile Beauty- und Skincare-Linien haben, war ich extrem verwirrt, weil ich Brad Pitt so gar nicht mit Hautpflege in Verbindung bringe. Und nachdem ich mir dann auch die Preise dieser Produkte angeschaut habe, war ich doppelt und dreifach verwirrt, weil über 300 € für ein Serum, ne? Das ist eine Stange Geld. Sprich, das sind Produkte von Reichen für Reiche. Und ich frage mich, was Brad Pitt mit diesen Einnahmen machen möchte. Also ich vermute mal, dass der sich finanziell schon längst gut aufgestellt hat, dass der ausgesorgt hat für sein Leben oder vielleicht sogar noch für viele, viele andere Leben danach, wenn man an sowas glaubt. Und deswegen vermute ich mal, dass er mit dieser Skincare-Linie eventuell sein Vermögen noch weiter ausbauen möchte. Das heißt, die Reichen werden immer reicher und ich frage mich einfach, ob Brad Pitt das unbedingt braucht und ob es jetzt unbedingt notwendig war, noch mehr Produkte herstellen zu lassen, weil es ja nun mal nicht sonderlich nachhaltig ist, das muss man dazu sagen, denn das Produkt, was nicht hergestellt wird, ist das umweltfreundlichste Produkt. Und da Brad Pitt höchstwahrscheinlich sein Leben auch ohne diese Skincare-Linie bestreiten könnte, hätte es diese Skincare-Linie in meinen Augen nicht unbedingt gebraucht. Auch wenn ich sie jetzt von der Formulierung gar nicht mal so schlecht finde. Ich finde auch die Verpackungen sehr, sehr elegant, sehr, sehr schön. Aber ganz ehrlich, es ist für mich einfach wieder so eine ich möchte einfach nur Geld damit verdienen Situation, weil ich Brad Pitt, wie gesagt, noch nie in Verbindung mit Hautpflege gesehen habe. Ich kenne ihn nur als Schauspieler. Kann sein, dass er sich für Hautpflege interessiert. Kann sein, dass er sich auch für Aufklärung im Bereich der Hautpflege einsetzt. Aber ich persönlich habe da noch nie was zu gesehen. Ich hatte nie das Gefühl, dass er ein leidenschaftlicher Skincare-Mensch ist oder dergleichen. Und deswegen wirkt das auf mich einfach wieder wie etwas, yo, lass mal hier fix Geld verdienen. Vielleicht wollen ja andere Menschen so wie ich sein oder wollen einfach Geld ausgeben, weil sie zu viel davon haben und nicht wissen, wo sie es hinstecken sollen, was alles völlig legitim ist, wenn du dein Geld für Sachen ausgibst. Aber ja, so ein bisschen drüber nachdenken, ob man jetzt eine neue Skincare-Linie starten sollte, ist meiner Meinung nach auch wichtig. Und da Brad Pitt Möglichkeiten hat, die andere nicht haben. Ich denke hier zum Beispiel an kleine Unternehmen, an Personen, die wirklich extrem angewiesen sind auf ihr Unternehmen, die ihren Lebensunterhalt damit bestreiten, die das vielleicht sogar komplett alleine führen oder zu zweit oder zu dritt. Das ist einfach eine komplett andere Situation im Vergleich zu Brad Pitt und das hat jetzt auch nichts mit Neid oder dergleichen zu tun, sondern ich frage mich wirklich, inwiefern diese Skincare-Linie etwas dazu beiträgt, die Welt ein bisschen umweltfreundlicher zu machen oder irgendwas zu verbessern. Was ich schön gefunden hätte, wenn Brad Pitt jetzt zum Beispiel mit einer Sonnencreme rausgekommen wäre. Der hat einfach auch die Möglichkeiten, die finanziellen Möglichkeiten, da Geld reinzustecken, dass vielleicht geforscht wird, dass lange an sowas entwickelt wird und ein Produkt in so einer Masse produziert werden kann, dass es vielleicht relativ günstig zu haben ist. Vielleicht dann auch noch mit der Info dazu, hey, Sonnencreme reduziert das Hautkrebsrisiko, Sonnencreme verhindert Sonnenbrand und so weiter und so fort. Guckt euch das alles an. Dabei kann Sonnencreme hilfreich sein und die kostet nur
keine Ahnung, 9,99 €, weil er sich vielleicht leisten kann, eine halbe Million davon produzieren zu lassen oder sowas. Also das wäre für mich noch etwas gewesen, wo ich gesagt hätte, wow, das ist eine coole Idee, das ist schön, denn da steckt noch ein bisschen mehr dahinter, als damit Geld verdienen zu wollen. Und so schön die Inhaltsstofflisten dieser Produkte aussehen, der Preis ist dafür in meinen Augen nicht gerechtfertigt. Pflanzenextrakte sind zwar sehr, sehr teuer, vor allem wenn man darauf achtet, woher man sie bezieht, das weiß ich auch von meinen Produkten, aber 375 € für ein Produkt ist in meinen Augen einfach crazy. Und ich glaube, da spielt einfach nur ja die Tatsache mit rein, dass es die Skincare-Linie von Brad Pitt ist. Ich konnte auf der Webseite leider auch kein Impressum finden, um da weiter recherchieren zu können, wer da noch dahinter stecken könnte. Also eigentlich ist das eine wichtige Information, aber dazu konnte ich nichts auf der Webseite finden. Es fehlt auch der Grundpreis zu den Produkten, also der Preis je 100 Milliliter, was ich auch nicht ganz so toll finde, muss ich sagen, weil das gesetzlich verpflichtende Informationen sind. Und bei den Preisen hätte ich mir tatsächlich gewünscht, dass man, weiß ich nicht, sich dahingehend vielleicht mal informiert hätte und ja, diese Informationen bereitgestellt hätte. Aber die Produkte sind unparfümiert, was ich persönlich auch richtig gut finde. Nur, was ich sehr verwirrend finde, sind diese Refills, weil die eigentlich genauso aussehen wie die Produkte, die man so kaufen kann, nur ohne den Holzdeckel. Das heißt, man bezahlt da fast 50 € oder mehr als 50 € nur für den Holzdeckel. Sprich, ihr könnt euch das Refill ohne den Holzdeckel holen und schon ist das deutlich günstiger. Und ihr habt einfach genau denselben Behälter, genau dieselbe Primärverpackung, nur ohne den Holzdeckel. Also das wirkt auf mich auch alles etwas eigenartig. Ihr könnt mir auch gerne unten in die Kommentare schreiben, wie ihr das seht. Aber für mich persönlich hätte es diese Skincare-Linie nicht unbedingt gebraucht. Ich bin aber auch ehrlich gesagt nicht die Zielgruppe dafür, weil ich nie im Leben so viel Geld für ein Serum oder eine Creme ausgeben würde, egal wie toll formuliert sie ist. Denn Kosmetik hat ihre Grenzen und wir reden hier über Cremes. Die wird mir jetzt nicht komplett meine Falten weglasern oder wegbotoxen oder dergleichen. Von daher sehe ich es einfach nicht ein, so viel Geld für eine Creme hinzulegen. Und ein weiterer Punkt, der mir aufgefallen ist, ist das Werben mit genderneutraler Skincare oder genderless Skincare. Ich bin mir gerade unsicher, wie da der genaue Wortlaut war. Denn ich bin der Meinung, dass die meiste Skincare, die wir in Parfümerien, Drogerien und dergleichen vorfinden können, genderless ist. Also auf den wenigsten Produkten steht drauf, dass man diese Skincare oder die und jene Hautpflege nur mit dem und dem Geschlecht verwenden sollte oder darf. Klar gibt es auch noch Abteilungen for Men, ne, darüber können wir uns auch streiten, ob das jetzt so sinnvoll ist, oder diese pinken Rasierschäume für Frauen. Aber wenn es nicht anders draufsteht, warum sollte man dann was anderes reininterpretieren? Versteht ihr, was ich meine? Ich weiß, dass auch manche Produkte mit Blümchen bedruckt sind oder mit Rosen oder mit Herzchen oder dergleichen. Aber ich habe bis jetzt auch noch nie ein Produkt gesehen, wo direkt drauf stand, dass man das nur mit dem und jenem Geschlecht verwenden sollte oder darf. Und deswegen finde ich, ist das so ein ganz komisches Marketing-Ding, was ich jetzt schon seit einer Weile beobachte und ein bisschen strange finde. Denn damit will man einfach nur Geld verdienen, in meinen Augen, weil hier einfach Dinge hervorgehoben werden, die ja Standards sind oder Standards sein sollten. Und ich weiß, dass wir alle gehört werden wollen und dass wir alle auch irgendwie verstanden werden wollen und so, was diese ganzen Gender-Thematiken angeht. Aber ist denn Konsum der richtige Weg? Sollte man dahingehend nicht lieber Aufklärung betreiben? Sollte man da nicht lieber dahingehend an bestimmte Vereine spenden oder dergleichen? Oder, weiß ich nicht, Informationen teilen und so weiter und so fort? Ich glaube, über solche Marketingmaßnahmen Produkte verkaufen zu können, ist nicht unbedingt der richtige Weg. Jetzt habe ich aber genug über Brad Pitt gesprochen. Machen wir weiter mit der neuen Skincare von Essence. Und zwar haben die im Rahmen dieser Herbst-Sortimentsumstellung
unter anderem das Hello Good Stuff Skin Clearing Serum mit Kiwi rausgebracht und da ist unter anderem Gluconolacton enthalten und Gluconolacton ist extrem verträglich, gehört zu den PHA, also zu den Polyhydroxy Acids und ist einfach super verträglich. Also damit kommen sogar richtig empfindliche Hauttypen wunderbar zurecht und Gluconolacton kann auch dabei hilfreich sein, das Irritationspotenzial anderer Säuren herabzusetzen, wie zum Beispiel der Glykolsäure. Und hier ist wie gesagt Gluconolacton drin, auch wenn ich jetzt nicht genau weiß, wie viel. Wir haben Glycerin enthalten, feuchtigkeitsbindender Inhaltsstoff, es ist Milchsäure drin, da weiß ich jetzt auch nicht, wie viel enthalten ist. Ich würde dann auch eher von einer feuchtigkeitsbindenden Wirkung ausgehen, Panthenol, feuchtigkeitsbindend. Aber ich sehe auch, dass das Ding mal wieder parfümiert ist. Und ich hatte mir die anderen Produkte von Essence angeschaut, also aus dieser Hello Good Stuff Serie. Ich habe auch ein Video dazu gemacht und einen Blogpost, verlinke ich euch wie immer unten in der Infobox. Und fand die Parfümierung echt krass. Also die Produkte sind so extrem parfümiert, dass ich die Sachen nach wie vor kaum verwenden kann, weil mir diese Beduftung zu stark ist. Die steigt mir in die Nase. Sie sorgt dafür, dass es auch so ein bisschen in der Nase brennt. Deswegen bin ich bei diesem Produkt definitiv raus und werde es definitiv nicht ausprobieren. Das Ganze ist auch eingefärbt. Also für mich persönlich sind Farbstoffe in Hautpflege so ein bisschen unnötig. Aber da ich weiß, dass die Zielgruppe hier wahrscheinlich so im Teenageralter sich befindet, dass man ja wahrscheinlich damit die Zielgruppe so ein bisschen catchen möchte. Dann habe ich als nächstes das Essence Hello Good Stuff Pore Minimizing Serum mit 3% Niacinamid, was wirklich eine gute Konzentration ist. Und wir haben natürlich auch noch feuchtigkeitsbindendes Glycerin drin und Niacinamid kann in dieser Konzentration auch talgregulierend wirken. Das heißt, die Poren können optisch kleiner erscheinen. Und dann haben wir auch noch Natriumhyaluronat enthalten, ist auch feuchtigkeitsbindend. Allerdings ist das Ganze wieder parfümiert. Außerdem ist auch noch ein Zitrusöl enthalten. Also falls ihr eine allergische und sehr empfindliche Haut habt, dann wird dieses Produkt nichts für euch sein. Und das Ganze ist auch wieder eingefärbt. Deswegen werde ich dieses Produkt definitiv nicht ausprobieren, weil ich eine sehr empfindliche Haut habe und weil ich, wie gesagt, diese Parfümierung der Hello Good Stuff Skincare von Essence einfach zu überladen finde. Dann hat eine meiner liebsten koreanischen Skincare-Marken auch ein neues Produkt rausgebracht und zwar ist es das Bakuchiol Timeless Bloom Revitalizing Serum von Purito. Und was ich auch cool finde, ist die Tatsache, dass auf der Verpackung Well Aging steht und nicht Anti-Aging. Immer wenn ich Anti-Aging sage, benutze ich gerne diese Anführungszeichen, weil ich auch in meinem Buch darüber geschrieben habe, warum dieser Begriff nicht so hundertprozentig passt. Man sollte eher von Slow Aging beziehungsweise wie hier von Well Aging sprechen. Vielleicht können wir uns auch einen neuen Terminus dafür ausdenken, keine Ahnung, vielleicht habt ihr eine Idee. Aber für mich persönlich passt Slow Aging bzw. Well Aging deutlich besser, da wir die Alterung nicht stoppen können und da wir sie nicht rückgängig machen können. Und in diesem Serum ist 1% Bakuchiol enthalten. Es steht zwar drauf 10.000 ppm Bakuchiol, aber ihr müsst diese Zahl einfach nur durch 10.000 teilen, damit ihr die Einsatzkonzentration in Prozent rausbekommt. Sprich, hier ist 1% Bakuchiol enthalten, was eine großartige Einsatzkonzentration ist. Und ich bin ein riesengroßer Fan von Bakuchiol, weil es wunderbar verträglich ist. Das kann antioxidativ wirken, es kann Entzündungen vorbeugen und ja, ist einfach ein richtig toller Inhaltsstoff. Wir haben hier feuchtigkeitsbindendes Betain enthalten, wie gesagt Bakuchiol. Ich sehe aber auch, es sind einige Pflanzenextrakte drin, wie zum Beispiel Lavendel, Rosmarin, Thymian. Deswegen weiß ich nicht genau, ob ich das ausprobieren werde. Es sind zwar nicht die ätherischen Öle, die enthalten dann natürlicherweise deutlich mehr Duftstoffkomponenten als die Extrakte, aber ja, ich bin mir etwas unsicher, ob ich das ausprobieren werde, wobei es mir echt in den Fingern juckt, weil einfach Purito eine meiner liebsten koreanischen Skincare-Marken ist.
Unique hat auch ein neues Produkt rausgebracht und zwar ist es die Centella Calming Daily Sunscreen mit SPF 50+. Und da sehen die Inhaltsstoffe auch hervorragend aus. Also die UV-Filterkombi ist toll, es ist DHHB enthalten, was ein großartiger UVA-Filter ist. Es ist Niacinamid drin, finde ich eine schöne Beigabe in so einer Sonnencreme. Wir haben Tinosorb M enthalten, das ist einer meiner liebsten UV-Filter. Ich bin sowieso so ein riesengroßer Tinosorb-Fan, weil das einfach großartige Breitband-UV-Filter sind, die wunderbar hautverträglich sind. Und da diese Sonnencreme super vielen koreanischen Sonnencremes ähnelt, die man aktuell auf dem Markt bekommen kann, vermute ich auch, dass man die ohne Probleme in der entsprechenden Menge von 1 Gramm auftragen kann. Und mir juckt es auch extrem in den Fingern, diese Sonnencreme auszuprobieren. Aber ich halte mich zurück, weil ich noch genug andere Sonnencremes habe, die ich aufbrauchen möchte. Ihr dürft nämlich nicht vergessen, dass die meisten Sonnenschutzmittel auch ein MHD haben und dass es entsprechend sinnvoll ist, eure Sonnenschutzmittel innerhalb dieses MHDs aufzubrauchen, weil ansonsten darüber hinaus einfach dann der Schutz nicht mehr so garantiert werden kann, wie es auf der Verpackung angegeben wird. Kommen wir zu den neuen Produkten von Catrice. Da habe ich euch ja auch bereits in einem anderen Video 2 Sachen gezeigt, die ich schon getestet habe. Und zwar haben wir hier einmal den Glow Skin Renewal Toner von Catrice mit 5% Gluconolacton. Über Gluconolacton habe ich ja vorhin schon gesprochen. Großartiger Inhaltsstoff, vor allem wenn ihr eine empfindliche Haut habt. Und Gluconolacton kann übrigens auch antioxidativ wirken, kann Entzündungen vorbeugen, einfach ein großartiger Inhaltsstoff. Und ich merke auch, dass ich den deutlich besser vertrage im Vergleich zu zum Beispiel hochkonzentrierter Glykolsäure. Deshalb, wenn ihr eine empfindliche Haut habt, dann go for Gluconolacton. Genau, dieser Toner ist wirklich toll formuliert, also da gibt es nichts gegen auszusetzen. Er ist ein bisschen klebrig, muss ich dazu sagen, aber da ich ihn hauptsächlich abends benutze, sehe ich das nicht unbedingt als Problem. Es ist auch 3% Glykolsäure enthalten, eine Konzentration, die in meinen Augen sehr einsteigerinnenfreundlich ist und auch in Kombi mit dem Gluconolacton ist das einfach großartig für empfindliche Haut. Ihr dürft natürlich nicht vergessen, eure Sonnencreme zu benutzen, wenn ihr Peelings nutzt, aber ansonsten ist dieser Toner einfach muah. Der Hydro Protect Melting Moisturizer von Catrice sieht auch gar nicht mal verkehrt aus und ich wette mit euch, dass er sich wunderschön auf der Haut anfühlt, weil hier Silikonöle enthalten sind. Es ist auch noch feuchtigkeitsbindendes Glycerin drin, pflegender Fettalkohol, wir haben auch noch barrierestärkendes Ceramid in P drin und das Ganze ist unparfümiert, was ich großartig finde. Aber ich glaube, ich werde das Ganze nicht ausprobieren, weil ich noch genug andere Moisturizer am Start habe, die ich gern aufbrauchen möchte. Aber falls ihr einen Moisturizer sucht, der ja so ein bisschen basic formuliert ist, der jetzt nicht so viel Schnickschnack enthält und zu viele Actives, dann könnt ihr euch den definitiv mal anschauen. Und ich vermute mal, dass der sich richtig, richtig gut unter Make-up machen könnte. Also vor allem, wenn ihr irgendwie abends weggeht oder so. Ich zumindest benutze frühs immer meine Sonnencreme als Make-up-Unterlage. Rossmann hat in der Babyabteilung was Neues gelauncht und zwar ist es die Baby Dream Med Plus Gesichtscreme und ich muss sowieso dazu sagen, dass ich ein riesengroßer Fan dieser Med Plus Reihe bin. Das meiste davon habe ich ausprobiert und fand es einfach großartig. Das sind vor allem super einfache, rückfettende, feuchtigkeitsspendende Produkte, die die Haut auch teilweise ganz gut beruhigen können. Und dafür finde ich die richtig, richtig toll, vor allem zu dem Preis. Also wenn ich Kinder oder Babys hätte, dann würde ich die definitiv damit einschmieren. Und 3,99 € für 50 Milliliter geht auf jeden Fall klar. Wir haben hier feuchtigkeitsbindendes Glycerin drin, feuchtigkeitsbindendes Sorbitol, wir haben pflegenden Fettalkohol enthalten. Es ist auch noch Defensil drin, was die Haut beruhigen kann und was reizlindernd wirken kann. Und das Ganze ist komplett unparfümiert, was ich echt großartig finde und was leider ja nicht unbedingt der Standard ist bei Babypflege. Also da müsst ihr definitiv drauf achten, immer auf die Inhaltsstoffe schauen, denn nur weil Babypflege draufsteht oder für Babys draufsteht, heißt es nicht, dass die Produkte ohne deklarationspflichtige Duftstoffe oder Parfümierung auskommen. Dann habe ich noch ein paar Produkte bei Sephora entdeckt, wie zum Beispiel das The Inkey List 1% Retinol Serum. Und ich muss euch ganz ehrlich sagen, dass das kein Produkt ist, das ich mir kaufen würde, denn 1% Retinol ist eher was für Profis und ich weiß, dass meine Haut mit diesen Konzentrationen überhaupt nicht zurechtkommt und dass sie sich dann schält, dass sie sich anfühlt, als hätte ich irgendwelche Verbrennungen und dergleichen. Deswegen ist das definitiv nichts für mich und ich würde das Produkt auch wirklich
niemandem empfehlen, der gerade erst mit seiner Skincare-Reise anfängt. 1% Retinol ist eher was für Profis und kann einfach krasse Nebenwirkungen haben. Ich weiß, dass viele Leute auf Retinol schwören, aber ich gehöre definitiv nicht dazu. Ich habe hier andere Actives, andere Inhaltsstoffe, die einfach besser für meine sehr empfindliche Haut funktionieren. Und ehrlich gesagt weiß ich auch nicht genau, ob das eine gute Idee ist, dass man mittlerweile solche Produkte easy peasy irgendwo im Laden bekommt, ohne sich vorher beraten zu lassen. Schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ich bin da ja echt skeptisch. Wenn wir schon bei hohen Konzentrationen sind, der Inkey List hat auch ein 20% Niacinamid-Serum rausgebracht und ich weiß, dass ich mich ja mittlerweile wie eine Schallplatte mit Sprung anhöre, aber mehr ist nicht immer besser und kann gegebenenfalls sogar zu Hautreizungen führen, denn Niacinamid ist bis 5% relativ gut erforscht und wird auch in diesen Konzentrationen in etlichen Fachbüchern, also egal ob sie aus der dermatologischen oder dermatokosmetischen Richtung kommen, erwähnt. Deshalb weiß ich nicht genau, wohin das führen soll, dass mit diesen Konzentrationen immer mehr übertrieben wird. Ich habe eher das Gefühl, dass man dadurch versucht, mehr Produkte rauszuhauen, das Sortiment zu erweitern, eventuell die Preise anzuheben, weil ja mehr drin ist, aber ob das im Endeffekt irgendwie sinnvoll für die Haut ist, weiß ich nicht so genau. Ich persönlich habe schon mit 10% Niacinamid große Probleme und komme damit nicht so gut zurecht. Mein Sweet Spot liegt ja eher so bei maximal 5% und da merke ich auch, dass das was mit meiner Haut tut und dass das einen positiven Effekt auf meine Haut hat. Ich brauche nicht unbedingt mehr. Hey Leute, ich habe total verpeilt, die Verabschiedung abzudrehen, deswegen hole ich das jetzt mit meinem Handy nach. Jedenfalls hoffe ich sehr, dass euch das Video gefallen hat und dass es auch ein kleines bisschen hilfreich war. Ich würde mich riesig drüber freuen, wenn ihr mir ein Däumchen da lasst und vielleicht sogar meinen Kanal abonniert, damit ihr keines meiner Videos mehr verpasst. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!